Oh, es geht uff, schön. Gott sei Dank geht's mal uff. Wo bin ich denn jetzt? Auf der Baustelle. Is da was los? Liegt da irgendwas rum? Vielleicht Muni. Ich hätt mal wieder was nötig. Pass auf, da bin ich gekommen, gell? Aus dem Kanal raus. Nix versteckt. Ja, da nix. Und da geht's wieder runter. Scheiße. Ja, ich glaub einmal, ich muss wieder runter. Jetzt hab ich mich schon so gefreut, dass ich wieder heraus bin. Gut, gehen wir wieder runter. Scheiße. Also, uffi komm ich nimmer, gell? Das is vorbei. Und ich glaub, ich pfeif mer ein Ding rein. Ein Medikit. Und zück einmal die Knarre. Da gibt's Muni und einen Speicherpunkt. Pass auf, ich lauf weiter, oder? Schauen wir mal. Wer ist das schon? Ach, er wieder. Der Psychopath ist zurück. Noch mehr. Der hat bestimmt Brüder. Was hat denn die verhauten Brüder? Da gibt's auf jeden Fall eine Tür. Und da gibt's auch eine. Allerdings mit Code. Scheiße. Natürlich ist die zu. Der hat mal gesagt, ich schau da nach, oder? Haben wir drei Türen. Bruder, reiß dich zusammen. Brauch die Muni. Und sonst haben wir nix mehr. Nix mehr. Was? Was hat er gehabt? Er hat sich erschreckt. Ah ja, Kumpel. Eine persönliche Notiz. Ich überflieg das einmal. Die Hälfte versteh ich eh nicht. Das ist ein Code. 279. Brauch ich den? 279, die letzte Nummer weiß ich nicht. Schön, das ist scheinbar die Tür verriegelt, oder wie? Und da liegt was. Was ist das? Das ist ein Schlüssel, ha? Er braucht Feuer. Ach so. Die Nummer zählt nicht. Blockiert. Ja, pass auf, da bin ich gekommen. Jetzt ist da eine Tür zu. Wahrscheinlich benötige ich dafür den Schlüssel. Und da hat's geheißen 279. Und die letzte Zahl ist unbekannt. Aber das machen ma ganz einfach. Es gibt da grad neun Möglichkeiten. Na? Pass auf. Hannig. Ich war's. Entriegelt. Und da ist ein Loch. Und finster, scheiße. Ich hoffe, es kommen keine Spinnen. Oh Gott! Natürlich nicht, keine Spinnen. Da waren solche Typen. Oh, was wird da, hä? Haben wir noch mehr? Nicht, oder? Fürs Erste nicht. Oh Gott. Leg dich hin. Halt dei Mei. Da geht's hinten. Und wo geht's da hin? Schrottpatronen schon. Oh, das hört sich gut an. Das hört sich blendend an. Schrottpatronen. Vielleicht krieg ich doch noch meine doppelläufige. So, da geht's wieder raus. Feuer, schön. Kann ich das mitnehmen? Schau einmal. Da ist noch einer. Ein Sprinter. Mal schauen. Die lauern wie Köter. Taugt dir das? Zwei Schüsse und schon biegt sein Hirn hinten an der Wand. Gottes Willen. Eine Mischung aus Michael Myers und Leatherface. So, sonst keiner mehr? Da wer sitzt da noch schön. Oh, schön. Wie Kurt Cobain hat er sich die Rübe abrasiert. Ein Feuerzeug, geil. Und eine Flinte. Sei Zung hat er noch. Immerhin. Ja, ich hab jetzt eine Flinte. Scheiße, die kann ich gar nicht mitnehmen. Befürchte, ich muss was da lassen. Ich wirf das Messer weg. Die Flinte ist mir lieber. Zudem hab ich noch eine Nahkampfwaffe, und zwar den Schlagstock. Da dürfte sicher sein, oder? Normal. So, gut. Aus dem Tunnel wieder raus. Oh Gott, was ist da los? Irgendein unbedingt da. Und dann bricht der Zirkus aus. Und alle schreit lustig. Ihr Hampelmänner. Moment. Machen wir auf die Tour. Ja, da. Taugt dir das? Noch was. Ich hab noch mehr. Dank noch nicht. Immer noch streitlustig. So, Ruhe. Alter. Ja, pass auf, das mit dem Feuerzeug, glaub ich, war da erinnert. Da ist mir unbedingt daheim. Und schon bricht Chaos aus. Pass auf, das Feuerzeug. Es hat das Seil wegbrennt, schön. Weg is. Sollte die Tür uff sei. Okay, und ich komm an den Schlüssel. Und sonst haben wir nix, gell? Geizig. So, pass auf. Wo war die Tür? Da hinten, gell? Vielleicht sollte ich mal in Zukunft mein Ding nehmen. Kann ich eigentlich? Geht nicht, gell? Hab mich schon gewundert. Nehmen wir mal das Ding da. Wobei, kommen noch härtere Gegner, oder? Und da gibt's einen Speicherpunkt. Sehr schön. Bleiben wir mal beim Handy. Tür ist versperrt. Da ist Wasser. Was treibt den her? Hey, what the fuck are you doing? Talk to you again. Wait! Oh shit! Is that the key he was talking about? Ein Bossfight gegen Mace. Schön. Mace. Was soll ich machen? Den erschießen? Wobei, was sind diese Dinger da schön? Befürchte, der zieht mir über den Schädel, ha? Was passiert da? Ich hab was aktiviert. Ach so. Das gibt einen Stromschlag, schön. Das macht dann keinen Schaden. Ach so, versteh schon. Bedeutet. Aber da muss ich aus dem Wasser raus. Geht das? Das gefällt ihm. Er zuckt schon. Okay, den Typen hab ich geröstet. Jetzt soll ich den, was? Freischneiden. Mit was denn? Mein Messer hab ich für nimmer. Scheiße. Hätt ich das braucht. Wo bin ich gekommen? Von da, oder? Oder von da hinten?